Und dann husten wir noch eine Runde. Und dann. No, ist abgebrochen. Ja nein, jetzt hast du auch einen Lastwagen. Stieg wieder in ein normales Auto, ich bin Lastwagenboss. So, also und zwei, hä? Bam! Bam. Ja, die und dann, kaboom! Okay. Allahu Akbar. Ja. Die Qualität reicht anscheinend nicht aus zum Spiel übertragen. Ja, wenn es jetzt gerade abbricht, dann lösche ich den Stream wieder und sonst. So soll ich einen starten? Ja voll, kannst du sonst auch noch einen starten. So starte ich einen. Spiel übertragen. So, und ich kann mal schauen, ob der Stream da bei mir noch am Laufen ist. Ja, du spackst bei mir Uhren. Ja. Ja gut, da ist es soweit mal am Laufen. Und wie tönt es so mit dem Labern? Nicht was Labern ist für den Arsch. Du brichst bei mir immer ab. Ja, nein, ich meine da im Chat, Ding rein. Ah, aber ich habe Zuschauer bekommen, jetzt kann ich nicht abbrechen, I'm sorry. Und herzlich willkommen zu meinem Zuschauer. So. Also. Heftiges Auto. Bam! So. Hä? Hä, bin ich da jetzt irgendwie durchgeglitscht oder was? So, holen wir bessere Anlauf. Mehr Anlauf. Immer gut. Und, bam! Oh, fliegen! Bin ich fliegen Truck? Woo! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh nee! Ja. Der da! Oh nee! Und damit auch herzlich willkommen zu meinen Zuschauern zum GTA 5 Stream mit mir, dem Slendfu und dem, ja, Bruder! Green J 420. Green J Rules! Aber ich komm da nicht weg! Wie immer total behindert. Ich korrigiere, wir sind nicht behindert, wir sind Menschen mit besonderen Bedürfnissen. Schau dir das an, könnte das ein Behinderter, hä? Bam! Bam bin ich frei! Bam! Fertig! Und dein Hündli quietscht halt da. Oh, Oh, spreng die Hörer des Trucks ab. Machen wir, oder? Okay. Ja gut, wenn wir schon da sind. Das ist doch beschissen. Maybe wir sollten noch ein bisschen weiter verfolgen, nicht direkt. Okay. Cleo! Hey, komm da her! Au. Nein! Nein! Was mach ich? Raufkomm! Ja. Raufkomm! Ja, ich komme Ich rauf, ich komme rauf. Ich hab das Auto, Bruder. Geil, geil. Darf ich fahren, Brudi? Das sieht hure geil aus. Ja, dann fahr. Dankeschön. Und mach vorwärts, es kommen Leute. Ja. Ja. Ja, ich will nicht hinten einsteigen, ich will da einsteigen. Go, go, go! Bin dran, bin dran, bin dran. Oh, Alter! Wow! Blöder Pisser, verpiss dich! Hä, was ist jetzt passiert? Ich glaube, hat einer Bumm gemacht. Gutes Timmy, gut. Na, es sind immer noch hinter uns her. Ja, aber weißt du, die kommen halt neu. Wenn du sie wegsprengst, dann kommen halt einfach noch neue so dazu. Sind das nicht normale Gegner? Also, Nein, nein. Ich muss die Musik ausstellen. Fällt mir gerade so auf. Brada! Ja, Bruder. Bringst du? Schneller! Ei, chill, Alter, Nicht hetz machen mich kaputt. nicht. Oho, Skill, Brudi, Skill. Oh, dein Headset ist wieder besser geworden. Schön, schön, das heißt, die Internetqualität ist wieder besser. Wey, wir gehen zu meinem Nachtclub! Woo! Geil. Ist das Auto? Links! Links! Ja, ich weiß, ich weiß. Ja, mir ist aber nicht angezeigt worden, wo du durchgegangen bist. Bei mir hat's bös gelegt. Schön, Brother, schön. 2 von 2 Ladungen Fracht abgeliefert. Ja, ich weiß auch nicht genau, was das bedeutet. Okay. Mann fürs Grobe. Und jetzt? Ja, gute Frage. Ist das jetzt nicht mein Auto? Scheinbar Oh nicht. Mann. Was? Ja, heute gehe ich mal zu meinem Lager rum, mal schauen, ob es schon ein bisschen Drogen gegeben hat. Easy. Das ist da oben. Aha, das wird angelagert. Also nicht da oben, sondern ich muss mit dem Lift oben. Aber der Lift ist da oben. Okay. Brede, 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 Brede. Guckst du? Guckst du? Guckst du? Und jetzt macht. Ta ta. Wow! Money! Oh je. 7000. Hm? Ey, jetzt sehe Ah, ich muss den Tony. What, Die Tony? Schwuchtel. Muss ich schnell das Geld aufladen, weil haben wir wieder zu viel Geld da drauf. Und da. Die Musik, die da reinläuft, ist nicht GEMA geschützt, oder? Ich weiß ihn nicht. Dum, da, dum, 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 da, dum, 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 da, dum, dum, dum. Ja, Mann, du sagst es, Brudi. Weißt du, eigentlich, ich habe ja da meine Kamera, ich könnte schon lange mit Facecam machen, so, aber es kackt mich an. Ich will nicht, dass die Leute meine Fresse sehen. Noch nicht, noch nicht. Oh, Da müssen wir dann ein 21.500 habe ich schon spezielles mal. Video rausbringen, dass wir ja eins machen, wo man unsere Fresse sieht. Ja, voll. Irgendwie Aber das machen wir dann Airsoft bei mir oder so. daheim. Ja, voll. Weil da haben wir ein bisschen mehr Platz. Ja, eben, wir machen dort zuerst einmal ein Video, so wie Airsoft oder so. Ja, voll. Dort sehen wir dann zum ersten Mal unsere Fressen, Mann. Müssen wir unsere Hässlichkeit vertragen. Bam! Face Aha, Reveal! aha. Ja, siehst du, nachher sind wir beide mit Masken dort im Video. Ha, Ja, trick fuck ya. you. Ha. Brat, ja, Okay. mach etwas. Es ist langweilig. Hä? Mach etwas, es ist langweilig. Ja, wo bist du jetzt? Ja, immer noch am Warten im scheiß Ding rein, Mann. Im scheiß Club. Ah, stimmt, ich müsste dich ja zum Ding machen. Sorry. Ich habe vergessen. Und jetzt habe ich das Auto nicht mehr. Das hat so cool ausgesehen. Hola. Hola.